Ahoi, ich bin Leo. Ich wohne in Hamburg im Hafen. Mir ist ja so langweilig. Oh, im Fluss schwimmt ein Ball. Ich spiele gern Fußball. Aber ich schwimme nicht gern. Ich bin sportlich. Wer bist du? Ich bin Ella. Wer bist du? Ich bin Leo. Ich spiele gern Fußball. Ich spiele auch gern Fußball. Prima! Los geht's! Ich komme zum Tor. Ja, super! Ich auch. Hier ist das Tor. Ella spielt gern Fußball. Ich spiele auch gern Fußball. Ella ist jetzt meine Freundin. Ich gehe ins Tor. Okay, du gehst ins Tor. Juhu! Ich bin sportlich und schlau. Ahoi und bis bald. Euer Kader Leo.